auf einem Baseballfeld eine Flakkanone hingestellt. Oh, diese Ja. Desolatoren, die machen halt wirklich... War Spaß, deswegen kriegst du erst Ja. zu spät. Ja, genau. Damit du ja nicht am Anfang gleich Spaß hast, ne? Ja, wo kommen wir denn da hin? Da unten kommen Oh, wir Moment. Wie werden wir das lösen? Sergeant Strahlenwaffe, der muss jetzt ran. Einheit bereit. Einheit verloren. Oh Mann, so viel. Nein, sie haben ihn! Oh Gott, wie haben sie das gemacht? Ja, da oben, den Typen haben sie weggezerrt. Naja, ich meine, der da unten, das ist jetzt der Ausbilder für alle anderen Desolatoren. Mhm. Da kommt er eben. Leute, ihr müsst draufzergen auf Enemy mit Strahlenkanone. Und damit war's das mit der Ausbildung. Ja. Das ist eigentlich alles, was die wissen müssen. Mehr hat er ja auch nicht gemacht. Ja. Mehr hat er nicht an Erfahrung. Dafür hat er jetzt den Stalin-Orden bekommen. Was ist eigentlich aus dem Lenin-Orden geworden? Ist der ein bisschen out of date? Ja, der war gestern. Gestern gab's den noch. Gestern gab es ist er ausverkauft. Ja. Oh, da war gar keiner drin. Das war schon wieder so ein Präventivmanöver von dir. Wir besorgen uns jetzt erstmal einen Engie. Wieso soll es kaputt machen? Das Da geht aus da Versehen. laufen aber noch Rekruten lang, da muss man ein bisschen aufpassen. Sonst gibt's Echt? nämlich. Laufen Ja, da guck mal noch da links. Da ist so ein Einzelner. Ah, so einer, ja, stimmt. Oh, da ist noch so ein Ding. Doch, denkbar doof. Das interessiert die überhaupt nicht, die Apokalypse-Panzer, dass da eine Tesla-Spule auf die ballert. Einheit verloren. Riecht sie eine verbrannt? Oh, ja, hast du gesehen, wie er den gebaitet hat, den Typen? Der Hast du das gesehen? Das war der Baiter. Das war der Masturbator. Hast du es gesehen, oder? Nee. Ja, Hammer. Ich schaue es mir nachher im Video-Footage an. Ja, also pass auf, der Rekrut, der ist da lang gelaufen. Mhm. Ich habe meinen Desolator dahinterher geschickt und hier, das Gebäude war voll mit Rekruten. Ach du Schande. Ja. Die haben gesagt, Ist noch so einer, noch so eins. ist doch nicht cool. Na gut, die haben aber ihren Dienst getan, die Leute. Ja, also ich meine, die Apokalypse-Panzer, die sind schon schwer aufzuhalten. Aber Ja. Sicher, dass da rechts nichts gibt, was auf diesen scheiß Energy schießen nö, kann? ist aber auch egal. Okay. Wenn der so einen großen Bogen macht und dann abgeschossen wird, ist er selber schuld. Also Ja. da nehme ich keinerlei Verantwortung mehr für so Feldingenieure müssen sowas wissen. Für so ein Blödsinn. So, was haben wir denn jetzt am Start hier? Yay! Yay! Prost! Einsatz erfolgreich. Ich hab meinen Bauhof gar nicht verloren. Das ist irgendwie Mist. Ich hätte die Mission total gerockt trotzdem, weißt du? So. Ja, du warst 9 Minuten drunter, das kann man machen. Die Überraschung Da habe ich sogar Jeffersons Party-Denkmal gefunden. DC hat ihren Gegnern ihre strategische Fähigkeit vor Augen geführt. Sehr So ein schön. Captain Iglo ist irgendwie nicht begeistert von uns. Ich bin mal Nicht? gespannt, was er zu sagen hat. Niet! Niet! Kommen Sie sofort raus! General, hören Sie nicht auf Juris Lügen. Er ist Bitte nicht hinhören, Kamerad General. Er hat jetzt für uns endgültig ausgedient. Wir haben viel Wichtigeres zu erledigen. Der amerikanische Präsident Dubin ist gerade in Ja, San eine Antonio, Pfeife. Texas. Möglicherweise geht es um den Verlust von Alamo. Das war nicht Texas. Nehmen Sie ihn gefangen und bringen Sie ihn unter Kontrolle. Ich glaube, es wird Zeit, dass wir beide uns mal unterhalten. Als die Sowjetunion noch jung war, wandte sich Stalin aufgrund unserer besonderen Fähigkeiten an uns. Wir manipulieren den Geist der Menschen in unserem Sinne. Zombie-Lenin. Das ist Stalins Vermächtnis. Ich sage Ihnen das, denn Sie sind zu klug, um nicht neugierig zu sein. Wir haben ein Problem. Dieser verrückte Einstein hat den Alliierten ein Gerät gebaut, mit dem sie sich die Energie eines Unwetters zunutze machen können. Ziemlich merkwürdig, aber effektiv. Zerstören Sie dieses Gerät mit den Atomsprengköpfen, die Sie von uns kriegen, und setzen Sie unsere Truppen wieder in Bewegung. General, ab jetzt übergebe ich Wladimirs Kommando an Sie. Die Wetterkontrollstation befindet sich offenbar genau hier auf den Virgin Islands.
Wenn Sie das sagen, Mrs. Lack und Leder. Genosse, ich bin mir nicht ganz sicher, was Sie gerade denken. Aber wenn Sie einen Vorstoß das wissen planen, Sie ganz genau. dann verraten Sie es mir doch bitte. Ich denke an Hundewelpen. Hundewelpen. Katzenvideos. Ja, genau. Lassen Sie Was ist das denn? Ingenieur die Megawaffe orten. Wenn Ihre Männer bereit sind, sollten Sie den Angriff hier starten. Dieser Strand ist gut verteidigt, aber das ist der einzige Ort für eine erfolgreiche Landung. Ist unser D-Day jetzt, oder was? Gefechtskontrolle online. Nehmt die Palmen ein! Okay, was müssen wir machen? Wir müssen dieses scheiß Also, du musst jetzt Labor so einen einnehmen. Nuke bauen und dann da ordentlich schmeißen. Das Ding hier? Wo muss es eingenommen werden? Keine Ahnung, einnehmen oder kaputt machen. Nehmen Sie amerikanische Forschungslabor an. Ja, toll. Zerstören Sie die Wetterkontrollstation. Okay. Das gibt es wahrscheinlich Stress pur. Jo. Ihr seid... Achso, ihr seid mit nichts beladen. Ihr haut mal ab hier. Also das Wichtigste ist, dass du ein Atomsilo baust. Mhm. Weißt du? Nuklearsilo. Ja, ich verstehe es. Alles klar. So, was haben wir hier unten? Das ist alles Radarstation völlig- und was ist das? Eine Werkstatt. Neue Werkstatt. Workstat. So Leute, ihr seid mein Aufklärungstrupp Alpha. Ja, also ich bin meine Leute das letzte Mal gleich losgeworden. Erinnerst du dich? Ja. Du machst das auch. Ja, ich hab, bei mir schießen die nicht mit Strahlenwaffen um sich. Ups, das ist alles ganz okay. Das ist ja langweilig. Ja. Sag mal, seit wann ist ein Ingenieur eigentlich Teil von so einer Und zum Thema Aufklärungsmission? Strahlenwaffen. Zum Thema Strahlenwaffen, ja. Könntest du mal eine Strahlenwaffe bauen? So eine ganz große, bitte? Die erst ganz viel Strahlung freisetzt? Ja. Ja, ich bin dabei. Produktion abgeschlossen. Neue Bauoptionen. So. Produktion läuft. Macht das Sinn, Tesla-Spulen hier zu bauen? Die greifen einen bestimmt an, weiß oder? es nicht. Hm, Ja, ich würde keine bauen. ich baue mal eine. Ich mache mal das Gegenteil von dem, was du sagst. Also überleg dir, was du sagst. Okay. Bau auf keinen Fall eine Aber Atomsilo. auf keinen Fall ein Atomsilo, das wollte ich gerade sagen. Oh, das mache ich jetzt auch echt klar. So. Oh, da guck mal, da sind sie schon. Kommen sie schon. Du nicht, mein Freund, aber der Rest. Jo, das lief nicht so gut für die Jungs. Nee, nicht, aber das ist okay. Oder ein Sammler. Produktion Der abgeschlossen. Holz... Boah, ja, der macht hier frei Haus, läuft das alles. ist halt alles frei Haus. So, ich würde mal sagen, Produktion läuft. eine Kaserne ist gut, ja. Oh, hier gibt's das bunte Zeug. Ein Kessel buntes gibt's hier. Das erfreut mich. Du Produktion machst nämlich einen Scheiß gerade. Ja, lass nur richtig Scheiß machen. Hm. Einsatz hier nicht möglich. So, was braucht man denn alles in... Du brauchst jetzt erstmal eine Waffenfabrik. Bau keine Waffenfabrik. Unsere Basis steht unter Beschuss. Oh shit. Bau. das ist doof. Verkauft es. Verkauf es. Ist gelaufen. Das ist doch mein Kugelfang. Gebäude verkauft. Du musst die Radarschüssel, die Schüssel, verkauf die Schüssel. Ah. Gebäude So, und jetzt werde ich. Mach ich jetzt nicht. verloren. Was macht denn ihr hier eigentlich? Die gucken wieder zu. Nein, Dann kommt die Werkstatt, die kannst du retten. ja, das Basis geht schon. steht unter Beschuss. Das geht schon. So, Die Schüssel stand aber doof. Die Suppenschüssel. die Suppenschüssel. Schüsselmeister. Alter, jetzt kriegen die deine Werkstatt auch noch, oder was? Das ist einfach die, Das, das sind einfach die Letzte. Das ist ja Elite-Truppe. wohl die Invasion schlechthin. Mit 3 Leuten, ja. Ja. Das ist alles, was es braucht, um mich zu besiegen. Ich sag's dir. Neue Bauoptionen. Oh, guck, da kommen sie wieder. Läuft. Ach du Scheiße. So, wenn wir es schaffen, das Ding zuerst zu... Ja, wir schaffen's. Befördert. Die kommen ja automatisch raus, die Echt? Panzer, ja. Das war in einem anderen Command Conquer aber anders. Unsere Basis steht unter Beschuss. Wie wär's mal mit Wehren? Unsere Basis steht Oh, unter da- Beschuss. Ah, Oh Gott. Produktion Oh, das ist aber schlecht. Na, das kriegen wir hin. Du brauchst eine Kackkanone. Ja, wird gebaut. Wird alles lieber. Leute, macht doch mal was.
Finde ich ja nicht gut, was ihr hier macht. Guck wieder nur zu. Hm. Das finde ich aber überhaupt nicht schön. Reparatur läuft. Deine Keule, die Keule. Die Keule. Basis steht unter Bau. Beschuss. Einheit bereit. So, da haben wir es doch. Die ist, da fliegen sie. Da fallen sie wie die fliegen, meine ich. Oh Gott, ich will noch ein... Produktion läuft. Juhu. So, jetzt zeig mal, was du da bei Verteidigung... Genau, und dann kann man... Tätern Sie doch. Das Geile ist, das steht unter Verteidigungsgebäude. Ne? Ganz wohlgemerkt. Wir verteidigen unser Land jetzt. Ja, verteidige bitte dein Land. So wie die Amis. Oh, Guck mal da, der Stalin-Orden. Oder so, ja. Klasse. Beautiful. Proaktive Kriegsführung. So ist denn das hier? Hä? So, und jetzt verteidigen wir uns so richtig. Die werden sich umgucken. Die werden sich umgucken, die werden sich noch merken, wer sie angegriffen hat. läuft. Ja, irgendwie ist es im Moment ein bisschen langweilig hier. Ja, da kommt irgendwie nix. Leute, greif mich doch mal an hier. Oh, hier passiert was. Wo? Ich weiß es nicht. Schiff meldet Motorenarbeit. Kurs Danke. gesetzt. Vielen herzlichen Dank. Kurs gesetzt. Navigiere. Captain bestätigt. Oh, da fliegt was. Einheit Das ist ein bereit. Ziel. Das ist okay. Die sollen kommen. Ja, schick doch mal dein Stalin-Männchen drauf. Der macht dir da Solo den doch. Ich mache es. Ich habe mir gemerkt, was ich machen soll. Ja. Immer das Gegenteil von dem. Was ist denn das für ein Scheiß? Ja Seals gut, oder- den ownt er aber sowas von. Also, Ziel gegen Oh, Sammler. jetzt gibt's jetzt so auf den Arsch hier. Schmeißt du eine Nuke drauf auf die Ich habe Schiffe. noch kein Raketensilo, Alter. Okay. Ja, aber das wäre die Lösung gewesen. Ne, nur, Produktion läuft. Nein, das brauche ich nicht. Die brauchen Gestoppt. wir. Ich habe Tesla-Männchen. Aha. Nee, wollen wir die mal nicht provozieren hier. Oh, was war denn das hier? Das war wohl meine Tesla-Spule, die ein Dinges die hat gegrillt ein Ziel gegrillt, ja. Mhm. So läuft das nämlich. So läuft das hier bei uns. Gleich ist das Raketensilo fertig. Gleich ist vorbei. Ja. Produktion abgeschlossen. Schön an Strand. Das Ding. So schön. So. Produktion läuft. Damit die Leute, die da arbeiten, an den Atomwaffen auch eine schöne Aussicht haben aufs Meer. Weißt du? Einheit verloren. Das gehört sich einfach. Oh, da ist heutzutage. was. Einheit bereit. Man hat dein Landungsboot geschrottet. Ja, das ist Produktion okay. abgeschlossen. Oh, durch die da. Zerstörer Das haben ist, das ist das nicht so gemacht. schön. Das ist natürlich nicht so fein. Der Atombombe, naja, so etwas weniger als 10 Minuten. Unzureichende Credits. Was ist Das denn ist das? eigentlich total... Oh, scheiße. Oh, das ist auch nicht schön. Was haben die gemacht? Reparatur Oh, läuft. ja, das ist ja wohl harmlos. Kriegt man das irgendwie in den Griff? Vielleicht mit Flak? Oh, was super kacke ist, du hast kein Geld. Ah ja, jetzt reparier dein Silo. Sonst ist es im nächsten Angriff kaputt. Ich hab's gerade. Ah, ja. Ja, aber du hast kein Geld. Reparatur läuft. Du, mein Freund, holst jetzt erstmal einen Kessel Buntes. So. Was ist denn hiermit eigentlich? Das ist so. Du brauchst eine Kackflak. Reparatur Ich läuft. baue die doch gerade. Eine Kackflak. Einheit bereit. Jetzt brauche ich sie. Produktion läuft. Flugabwehr. Kanone. So, fein. Da wird jetzt erstmal hier, Ja, erstmal der die Normandie wird jetzt der erstmal Strand wird vaporisiert. gesäubert. Ja, ganz wichtig. Gesäubert. Und, also ich meine, die haben ja gesagt, dass Da das ist so ein radioaktive Wetterkontrollzentrum Schlacke ist. Aber stell dir vor, man schmeißt dieses Wetterkontrollzentrum über deiner Basis ab, so in der Mitte. Ja, Ja, dann ist alles hin. alles hinne. Ja, ist total super. Es ist Produktion alles im abgeschlossen. Eimer dann. Hm. Das kann ich nicht Total befürworten. klasse. Hier, das ist total super. Hm. Produktion läuft. So, ihr habt gerade einen Kessel Buntes. Das ist schön. Und dann bist du saniert. Produktion abgeschlossen. Sehr schön. Gut. Hier kann ich nichts mehr hinbauen. Warum auch? Das will ich auch nicht. So. Geht das? Das geht. Wundervoll. Dann haben wir doch alles, was wir brauchen. Jetzt heißt es nur noch warten und freuen. Warten und freuen. Freu dich mal. Ja, okay, danke. Bauen wir doch mal. Können wir sowas wie eine Werft? Oh. Eine Atomwaffenbeschleunigungsfabrik. Jetzt hör mal auf zu labern. Produktion läuft. Oh, ist eine Werft. Ich will nur helfen. Das okay.
Bloß nicht auf Philipp hören, merken. Was ist jetzt eigentlich mit den Fliegern? Haben die das vergessen? Die haben's vergessen. Die haben Mittagspause. Ist gerade Teepause bei denen. Produktion abgeschlossen. Ich weiß nicht, was los ist. Da oben hin. Bist du dir sicher? Sind Sie nicht sicher? Neue Bauoptionen. Ja, dann verteidigen jetzt mein schönes Silo, was immer noch nicht repariert ist. Das ist aber nicht Reparatur cool. läuft. Gut, ganz schön teuer. Hm. Ach guck, die haben extra gewartet, bis Ich das kann voll Tintenfische bauen. Eieiei. Drettnüsse. Oh, das sind schon wieder Seals. Das finde ich ja nicht cool. Ja, die werden gleich gepanzert. Ah, okay. Damit kann man natürlich leben. Ich dachte, die können Bomben legen. Was sind das? Ja, genau. Ja, genau. Gleich. Verloren. Oh, Trauen sich nicht. oh, hier deine Kampfeinheit, deine Stalin-Orden-Kampfeinheit ist von dem Ziel gewonnen Unsere worden. Basis steht unter Ja, das Beschuss. passiert halt. Schick da mal die Panzer drauf. Können die da überhaupt noch hinfahren? Ja, Ja, die Basis steht so zu, dass die da nicht hinfahren können. Das schicken nämlich auf so eine scheiß kleine Insel hier. Brauche ich Genau. wenigstens Dreadnoughts, natürlich nicht. Produktion läuft. Drohtnüsse, ja. Hauptsache, du bringst die Spule Ja. in Gang. Ja, das kommt. Oh Gott. Unsere Ah, das Basis passt. steht unter Das Beschuss. ist locker, passt No locker. shit. Ja, ich meine, das Ding war eh nur ein Ablenkungsmanöver. Wird das was? Nee, das wird nichts. Gestoppt. Krieg ich ein bisschen Kohle. Abgebrochen. Und? Produktion Schnell! abgeschlossen. Ja. Ja, mit Strom! Mit Strom! Das bringt so erfreulich wenig. Rums. Scheiße! Produktion läuft. Hm? Okay, jetzt wissen sie nicht mehr, was sie machen sollen. Und damit haben wir nicht gerechnet. Wechseln sie. Unfair. Scheiße. So. Könnt ihr jetzt was machen? Nee. Natürlich nicht. Yay! Oh yeah. Oh, noch eine Minute, okay. Okay. Da brauchen wir eine neue Werft. Die war irgendwie nicht gut, die alte. Ja, auch nur weil da keine Sau hingefahren ist. Gott, kann da Produktion hinfahren. abgeschlossen. Das ist auch schwierig. Super. Ja. Oh, jetzt versuchen Ach sie du es hier. Scheiße, was ist das denn? Stau. Na, das kriegen wir hin. Ja, okay, also das ist gelaufen. Das ist so Alter. gelaufen. Meine Machtmutpanzer hier. Einheit verloren. Also was habt ihr euch eigentlich gedacht, ha? Hier, guck mal, der ERG kreuzt jetzt auch noch. So, sollen wir das Ding mal hinwerfen? Hier, Auf den Strand. in die Schön, Normandie. schön da, wo es warm ist. Ziel wählen. Es wird gleich wärmer. Achtung. Hui! Hui. Oh, das wird ein Spektakel. Auf die Oh, Helme. ob das wer hört? Ob die das hören? Nee. Das hören die nicht. Nee, nicht wirklich. Hui! Oh. Oh. Aber die sind noch gut. Hm. Nee, sind sie nicht. So, dann, ich würde sagen, ich brauche hier noch eine hin, einfach aus Sicherheit und... Meinst du? Ja, Sicher. ja, ich bin sicher. Produktion läuft. Es ist blöd, dass ich keine Atomkraftwerke bauen kann. Ja. Das ist nicht so schön irgendwie. Der frisst aber Kessel Atomkraft, ja bitte. Produktion abgeschlossen. Unser neues Decker. Jetzt habe ich irgendwie keinen Platz mehr. Ja, das ist super. Das ist ein schöner Hier, Platz. ja, das geht doch. Ja, ist klasse. Hier will eh keiner arbeiten. Hier Nee. hinten. Ich würde nicht da arbeiten wollen. Würdest du da arbeiten wollen? Zwischen Todesspulen und Atomkraft? Ich Und dann noch nicht. so einer komischen Mikrowellenschüssel dazwischen. Ja, nee, das Eieiei. das kann ich nicht Das befürworten. ist die Todeszone. Hm. Und Produktion ein läuft. bisschen dahinter ist dann diese komische, der Kreml. Steht dann da auch noch. Ja. Alles nur, weil wir auf so einer scheiß kleinen Insel landen mussten. Nee. Was willst du machen, ne? So, was Ich machen finde, wir der denn Strand jetzt? sieht gar nicht mehr so gut verteidigt aus. Nee, ist alles noch verbranntes Glas hier. Ist kein Sand mehr. So, Ah ja, yes. einfach mit dem Tesla Trooper. Den Typen grillen. Ich glaube mal nicht. Siehst du? Das machen wir mit Tesla. Spulen von ganz allein. Einheit bereit. Okay, sind wir mal mit 3 von der Sorte hier und dann schauen wir Unsere mal, was wir Basis machen steht können. unter Beschuss. Was? Wie? Wo? Wann? Oh, ich höre Delfine. Oh, das ist aber uncool. Da brauchen wir Tintenfische. Unbedingt. Ja. Oh, Alter, ey, mit so aggro davon. Ey, ich glaube, die greifen deine Werft an. Was machen die? Greifen deine Werft Das ist auch an. nicht cool.
Ja, die ist weg. Reparatur läuft. Oh. Kannst verkaufen. Niemand kann was dagegen tun. Nein, wenn euch das Ding noch in Sicherheit. Na gut, tschüss. Unsere Basis steht unter Ja, Beschuss. zu spät. Oh. Tja, so. Ich hau da jetzt den Nuke rein. Das hätte ich machen sollen. Ach Mensch. Das macht man gegen Delfine. Weg den Jucken. Bomb the Whales. Oder Bomb Whales, ich weiß nicht mehr genau. Eins von beiden.